chica masculine. Wir finden schon was dafür. Suchst du Tess? Noch eins. Tess. Ja? Ich möchte jemand sprechen. Wer? Ist in der Küche. Meinte, er kennt dich von früher. Wer ist es? Das ist Max. Sohn von einer Freundin von meinen Eltern. Ich komme gleich wieder, okay? Hallo, Tess. Hey, was machst du hier? Ich hab dir Blumen mitgebracht. Komm mit. Die sind für dich? Mhm. Warum bist du hier? Warum hast du das Kostüm an? Die riechen gut. Riech mal. Möchtest du mir was sagen? Weißt du, warum sie vielleicht immer nach oben wachsen? Max, ist es, weil ich weggehe? Bist du deswegen hier? Wir sind doch keine Kinder mehr. Oder? Danke. Liebe Tess, ich hoffe, es geht dir gut. Meine Mutter hat mir gesagt, dass du noch New York siehst. Und dass ich dich nicht mehr sehen werde. Du hast einen Traum, das kann ich verstehen. Trotzdem werde ich dich sehr vermissen. Weißt du noch, als wir klein waren und ich mich fürchtete, haben wir uns als Oberhelden verkleidet. Du hast mir gesagt, dass man keine Angst haben braucht, weil in uns allen ein Superheld steckt, der uns aufpasst. Jetzt, wo ich groß bin, brauche ich ihn nicht mehr so oft. Aber heute verliere ich meine beste Freundin. Bevor du gehst, will ich, dass du weißt, dass ich dich nie vergessen werde. Weil du wirst immer meine große Liebe. Max, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Ich bin nicht Max. Ach so? Wer bist du denn? Hier bist du, Gott sei Dank. Du musst was machen, die sind total am Durchdrehen. Passiert. Hätte mir meine Eltern das mitbekommen. Sei nicht süß, wenn du dich aufregst. Du bist ein Arschloch. Ja. Das machst du jetzt nicht echt. Ich hasse dich gerade so sehr. Ja. Sani, ja, du! Hallo, Max! Was ist denn? Du sollst sie nicht anfassen! Ist denn er? Hör auf, Max! Hör auf!
Sorry, Leute, sorry, komm. Was ist bloß in dich gefahren? Guck mich an! Hey! Ich rufe jetzt deine Mama an, okay? Du gehörst dir nicht her. Hast du ein Handy? Okay. Warte hier auf mich. Die Pflanzen immer noch oben wachsen.